Ich wollte Donkey Kong. What are you doing? Ich bin nicht weg. Hey, mir sind's wieder, Yummy Bros. Wir sind Waxy. Aber jetzt sind wir wieder da für eine Runde Donkey Kong Country. Oh, endlich, Mann, das Spiel. Ah, Old School Jump and Run. Das, das Lied, das Lied. Oh, Donkey, du hast voll den Beat. Okay, wir machen jetzt das da. 1994. Oh, my God. Oh my God. Ja, machen wir da neu, ha? Oh, Two Player. Oh, machen wir Team, ha? Ja, look, so. Hey, voll Mission das Team. Oh no, Donkey Kong. Jemand hat die Bananen geklaut. Okay, wann bist du Was? Dran, wenn ich sterbe, oder? Du bist einfach immer Didi, oder wie? Ja. Kein Plan, ich han. Was? What the fuck? What the fuck? Armer Siech, hä? What the fuck? Nein, du musst mich doch finden, habe ich gemeint. What the fuck ist das? Okay, jetzt ernst. Ah, jetzt bist du dran. Ach, Jetzt bist so du dran. Läuft das. Ja, gut, das ist das Donkey Kong Spiel. Warte schnell, ich muss testen. Ah. Oh, da bist du. Ja, Geht das? Laufst du? Ja. Nein, ich laufe nicht. Ich laufe danach. Und wenn du stirbst, quasi, komme ich dran. Oder du kannst wechseln mit Select. Okay. Oh! Ah, okay. Ah, ja, ah, jetzt bist du. Ah, so. Okay, collect all them bananas. Collect Oh, all ja. them bananas. Ey, Donkey Kong hat so gute Beats, hey. Oh shit. Yo. Hä? Oh yes, it's Rhino time. What? Boah, a secret. A secret. What? Du musst alle Buchstaben. Was sind die Ballons? Leben. Das Du musst da, geh. Kronk. Look. Oh. Was macht das jetzt? Extra Life. Okay. Ja. Okay. Jump. Das ist Banana. No. Hey, geil. Schau, es ist Nacht. Hast. Oh. Nacht und vorher ist doch Tag. Nein, es bleibt noch. Hey. Kein schlechter Schachzug von den Entwicklern. Hast du schon mal. Boah! Nice. Du hast mir High Five gegeben und jetzt spiele ich. Na, na, na. Das ist es? Okay. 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 OP. Hast du. José. Wow. Hast du schon mal. Oh nein! Oh. Sag jetzt mal. Hast du schon mal Donkey Kong. What are you doing? Ich bin nicht unten, ist ein Weg. Okay. Weil ich jetzt gestorben bin, werde ich meine Scheißfrage nie fertig bringen. Extra aus Protest. So mad bin ich jetzt. Aber hey, hast du schon mal Donkey Kong auf der Wii U gespielt, das Neue? Also das Neue. Tropical Freeze? Ja! Nein, Das ist geil. Ich kann ja kein Wii U. Ja, kein Wii Du, Wii Du. Checkst. What a gut. Okay, der ist schlecht. Der Ah, ist der, gut. der ist recht gut. Der ist, ja, voll, ja. Willst du mal meinen reinhören? Ja. Okay. Roses are red. Nick's eyes are blue. I'll be player one or be my player two. Okay, let's see what you Shit. Got. Ich habe Lust auf Popcorn spielen. Ich muss. Okay. Hast du gewusst, dass der Plot ziemlich simpel ist? Und schon bin ich wieder weg. Was, oh, shit. Dass der Plot ziemlich. Oh, caught me off guard, man. Das ist der letzte. Nee. Okay. Okay, weißt du was? Du kannst jetzt Popcorn fressen und ich schaff das skillhaft. Ohne Plot einmal ist zu ziemlich sterben. simpel, hast du gewusst? Ja, das wollte ich auch wieder sagen. Ah, echt? Ja. Es geht nur darum, dass er seine Banane verloren hat, Pause. Nein. Ah ja. Was denn? Erzähl weiter, erzähl weiter. Ja, er hat seine Banane verloren, Pause. Huh. Und er möchte sie gerne wieder zurückholen. Ja, Und komischerweise kommen noch Piraten vor. Ja. Die Sache ist, der, wie heißt der? King Croc. Croco, irgend sowas. No, Ich you meine immer fuck. unter dem Weg. Ja, Mach das sag ich auch. Wenn ich bei Mario sterbe, sag ich auch immer, ich hab gemeint, unten ist ein Weg. No. King Croc hat alle Bananas geklaut, habe ich gemeint. Warum auch immer. Ja, gell? Weißt du? Er braucht das nicht. Ich glaube einfach, er hat Beef mit dem Good Old Donkey und will ihn einfach so Beef. ein bisschen auf den Sack gehen. Schau da, so machen's. Wow! Speedrun ist das. Hure gut. Du tust so spielen, als ob du schon mal gespielt hast. Du kannst höher kommen. Komm du dort auf den Baum links? Kann ich höher gehen? Ja, Welcher Baum? Ja, der links dort, ja. Und jetzt Ah! du noch mehrmals abgeben. Select, oder? Select, ja. Half five! Okay. Yeah. Oh, Ah. wieso hast du das gewusst? Frogger. Ja, ich habe eben Speedruns und so mit dem Game gemacht. Wie heißt da, die Komplettlösung habe ich geschrieben im Internet und so. Und die ist so gegangen, immer nach rechts laufen. So ein Scheiß. Ist eh nicht. Komm, wir überspringen den Opa. Ja, was macht er überhaupt dort? Oh, Cave. Oh! Achtung. Barrel. Ha. Verrückt. Secret. Du. Oh, du kannst sogar schleichen. Kriechen. Du kannst sogar kriechen. Schleichen. Schleichen, Alter, was? Sicher, hey. Schleichen, sagt man doch. Hast du gesehen, mein Speedrun? Schleichen. Nein, schleichen sagt man. Ja, eben. Schleichen. Schleichen. Oh, hast du das gesehen? Oh. Ja, nicht schlecht, muss ich ehrlich zugeben. Aber, was machst du, wenn du gegen den Endboss musst kämpfen? Gut, dass du fragst. Ich sag dir, was du machen musst. Einfach immer auf den Kopf gumpen. Ja, voll. Oldschool Donkey Kong. So. Show what you got. Oh, ich hab den Arsch geslappt. Oh, warte. Das ist einfach. Oh, das bin ich gewesen. Jetzt muss ich ein bisschen schleichen. Schleichen. Oh, wieso? Cool. Hey Doc, ich glaube, wir müssen da durch. Nice. Ah, da ist der. Es geht von Dong. Kong. Dong. Dong. Kong. Oh. Das war easy gewesen. Underwater Shit. Gibt's da nicht mal einen Endboss? Oder ist es ganz, ganz, ganz am Schluss nur Nein, ein und einer. Letzter Endboss? Oh nein. Aber die Musik ist geil, da. Wasserlevel. Ah. Die Wassermusik ist geil. Gibt's nicht auch ein Donkey Kong? Ist es in dem, wo noch so eine Frau Schimpanse vorkommt? Was ist der korrekte Begriff für einen weiblichen Schimpans? Ne? Boah, Schimpansine. Ja, nicht schlecht. Ich glaube jedenfalls. Ich glaube nicht. Ich würde jetzt auch sagen, Schimpansine. Ich muss lachen, ich bin gestorben. Hast du gewusst? Also, Donkey Kong Country 2, glaube ich, hat es immer die geile Musik in diesen Piratenschiffen gegeben, die unter Wasser sind. Wo das Wasser immer steigt und sinkt oder Lava. Habe ich immer gedacht, hure geile Musik. Hey, schau da, unser Kollege mit der längsten Nase. Ja, doch, gehen wir auf YouTube die Musik anhören. Musst mal schauen. Eingeben. Donkey Kong Piratenschiff. Musst mal schauen. Extended. Schau. Checkst? Okay, das war hure immature gewesen von mir, ich geb's zu. Ich weiss, aber weißt du, manchmal halt einfach. Und er hat das mal so. Oh, ich hab das gehört. Okay, stop! Ah, ist gut, ey. Willst du auch mal Haifisch gehen? Willst du auch mal Haifisch gehen? Nein, nicht Haifisch. Schwertfisch. Ah, du machst das so schön. Du Blauer machst das so Marlin. schön. Du machst Underwater das so, Shit, Mann. als ob das deine Berufung ist. Ja, ich habe eben früher Speedruns und Komplettlösungen geschrieben zu dem Game. Erste Klasse oder so. Oh! Ja, ich seh's. Oh! Come Oh, back! den Fisch! Den Come back. Fisch! Wow, oh. Was? Oh, wa Du bist was? Gestorben, aber er hat dich wieder Aha! Ich habe das System herausgefunden. Oh, wow. Wow. Muschel. Oh, wow, das G vom Dong, Kong. So, you can suck on my ding dong. Boom. Endboss, der Noch nicht ganz. Noch nicht ganz. Was ist der zwei? Haben wir zwei Leben? Funk, fly. Ich habe keine Ahnung, was das bedeutet. So, okay, ich mach den Start und nachher. Kannst du auch rollen? Mhm. Mach nochmal. Du kannst es auch. Kannst du nur einmal oder kannst du es unendlich, wenn du nochmal drückst? Hey. Ah. Oh, was? Ah, da kommst nur du her im Fall. Ich schwör's. Schon? Ja, wenn ich da rechts drücke, ich komme nicht her. Okay, go. Aber du schaffst das. Ass Slap. Ja, Du musst schiessen. Es leckt. Nein. Ah, Okay. Es geht. Nein. Ist ein Test gewesen. Ich habe früher eine Komplettlösung geschrieben, dann weiss ich das. Oh, all die Bananas. Du hast früher Komplettlösungen geschrieben. So ein Scheiß. Ich habe früher Yaoi Fanfictions geschrieben über Diddy Kong und Donkey. Jetzt hast du mich gerade abgelenkt mit dem Wort. Was? Geschrieben? Yaoi. Wow! Ja, ohne Witz gemeint. Und ich Du nicht geht's weiter. Stop bullshitting me. Shit. Ja, jetzt kann ich die nicht holen, oder wie? Ja, blöd. Ja, Ja, du musst halt. Hä? Ah, da! Okay, Ich bin dort drin gewesen. Aber jetzt bist du wieder da. Wow. Kriegen wir bei 100 Bananas ein Leben? Bei 100 Bananas kriegst du eine grosse Banane. Oh! Was? Ja, yeah, für den Spruch haben wir gerade einen High Five gegeben. Jawohl. Oh. The aim, the aim. Oh. Oh, hure gut. Ja, ich habe eben früher eine Komplettlösung. We've been over this, man. Oh, Checkpoint. Please let be a checkpoint. Oh, wow. Das ist hure gut. Da kann ich eh. Nein, Quatsch. Du bist echt hure gut in Donkey Kong. Ja, ich habe es letztens halt mal wieder gespielt. So. Wirklich beeindruckend. Und ich bin. Nein, ich Ich meine nicht, sorry, ich kann halt immer früher Speedruns. Ah, ich bin wirklich eigentlich sehr schwer zum Beeindrucken. What? Ist das eine Pflanze? Okay. Wo eine Biene da hin. Killst du, wenn du so triffst? Nein, eben nicht. Als Kind hat man das immer auf die harte Art gelernt. Ich kenne das, wenn man es. Okay, stop. Stop, ja voll. Okay, stop. Nein, jetzt wirklich stop. Oh. Wenn die Musik ernster wird. Der weiß schon, shit's about to get real. Oh ja. Zitter auch gerade so. Ziemlich knapp gewesen. Ah, gut. Oh, Wow. Distracted dich ein bisschen, dass Diddy Kong so hinter dir ist? Nein. Okay. Das G vom Vom Da. Jetzt kommt der Boss. Ah! Jetzt nimm ich- Okay, Boss Bad. Okay. Willst du? Nein, mach nur, ich guide dich. Okay. Stand on the center and jump Ich on mach the zwei, boss's head. Ah, du das machst- ist der Boss. Okay. Das ist ja der gleiche. Ah, okay. Get ready. Das ist ja der gleiche Shit wie vorhin, einfach grösser. Ja. Ich hätte wieder wechseln. Ich hab's vergessen. Ich hab auf dich gewartet. Das ist sie. Meine grosse Banane. Boss. Boah, bist du auch so exhausted gerade? Ja, voll. Ja, guys. Aber ist geil. We're gonna end the gameplay right here. Merci, dass ihr reingeschaut habt. Vielleicht spielen wir es mal wieder. Vielleicht nicht, ich weiß nicht. Ah, also. Also ich muss sagen, Donkey Kong Country 2 habe ich noch geiler gefunden. Also, ich muss sagen, wenn es doch mehr geht, könnten wir alle Donkey Kong spielen. Und ich meine alle. Sieht man sich beim nächsten Mal, beim nächsten Video. Machen's gut. Ciao.